Hast du den anderen umgebracht? Nein. Ja, dann tun wir halt das Dorf fahren. Ganz ehrlich, jetzt längt's mir. Er ist, Wo also ist das Bein gebrochen habe ich. Er ist bei diesen Autos. Oder die Panzer. Ja, ich Lastwagen. seh, ich seh ihn, ich seh ihn. Warte, warte. Ja, wo wollen wir? Komm rein. Ah, du. Ah. Komm ich? Ah, ich muss auf der anderen Seite hin. Verarschung. In die Stadt rein oder die nächste Mission und danach voll reinfetzen, aussteigen. Ich hätte sehr gedacht, dass wir uns von der Brücke abstürzen oder so. Fände Ja, ich nein, auch du nice. Alam, wo stehst du nicht so weit. Ja, dann müssen wir eh über die Brücke. Weißt du, wo du auf die Brücke jetzt raufkommst? Ja, ich jetzt Crossroad. Ja, man muss einfach schauen, also es sind so Steine, die nicht kannst überqueren kannst. Du musst ein bisschen näher ranzoomen. Der oberhalb von der Brücke hat es einen Durchgang, wo kannst du durchfräsen. Mit der Stein. Warte, ich kann das sonst anlotsen. Ich sag dir, wie weit das musst fahren. Du musst wirklich einfach dann durch den Wald durch. Mal der Straße folgen, solange es geht, und dann mal links raufziehen. Nicht jetzt schon, dass ich nicht ganz steil muss rauf. Nein, es ist egal, es ist recht flach drauf. Du bist ja noch lange nicht bei der Steigung. Ja, und jetzt kannst du gleich mal, wenn links. Ja. Best. Jetzt wirklich hart links, mehr oder weniger. Oder ja, du musst nicht mal so hart. Das geht noch fetzig Gas. Hey, da links hat es ein Kriegsschiff. Ja. Aber empfehle ich sehr nicht, dort drauf zu gehen. Wieso? Ja, weil das so glitschig ist und dann irgendwie runterbackst und stirbst oder beibrichst oder. Ja. Nicht so zu empfehlen. Ja, easy. Meine SR25 in meinen Rucksack. Einfach so. Wirklich schön. Das ist einfach ein. Oh, fuck. Wow! Das hätte ich jetzt nicht gedacht, dass es Gehen wir geschafft links ist. oder rechts? Gehen wir links dran, oder? Gehen wir von oben runter? Ich könnte einfach geradeaus. Nein, nicht durch den Wald. Es geht hier. Geht's nicht drauf sogar? Geht's durch ab? Warte mal. Nein, es geht durch ab. Höhenlinie. Wir können links und dann können wir so durch ab aus dem Auto so jumpen, also schiessen. Okay, das können wir auch. Ja, wir können nicht gut runterfahren und ballern, das geht nicht. Also wir müssen am besten auf der Kuppe runter. Warte mal, ich schon markiert. Ja, warte mal schnell. Wie viel ist das so? 600 Meter. Ja, der Kuppen oben anhalten, dann säckeln wir runter. Passt, 400 Meter. Du willst du aussteigen und ich fahre, sitzt dort. Ah, das kannst du auch machen, ja. Bringen ziemlich schnell um, wenn ich mit dem Auto Ja, sie fetzen einfach Vollgas drauf. Vielleicht, wenn nichts im Weg steht, kannst du ja durchfressen. Das kommt vielleicht Nein, gehen. Scheißegal. Du rechts. Ich sehe schon du einen. rechts. Wo? Hinten. Ah ja. Einen down. Sind voll in den Wäldern. Ja, das ist eben bei dem Ding so. Es ist ein Ambush, also sie sind sich am Verstecken gewesen. Also Dings sehe ich mal den Ambush, also das Auto. Oh nein. Ist du Night Vision? Nicht, oder? Ja. Oh, dort ist eine. Hast du eine? Ja. Ah, da können wir sie anmachen, das ist perfekt. Das ist jetzt die. Weil, ja. Oh, shit. Oh, unconscious. Aber ich komme gerade wieder ein paar Sekunden. Ich bin gerade hinter dem Baum gelandet. Oh nein, Bein gebrochen und alles. Muss einer mega nahe sein im Fall. Oh, ich werde immer noch beschossen. Nein, shit. Okay. I'm down. Ah, einer I'm da. down. Wo? Ja, frontal, frontal. On Spot sind zwei gewesen. Einen habe ich verwütscht, glaube ich. Und Der andere ist noch mehr links wieder bei der Tannenwelt, beim Tannenwäldli gsi. Ich habe 9 Kills gemacht, Alter! Nice. Ich glaube zwei, die sind so etwa 11 gsi. Und sie haben die immer noch nicht verwütscht, sehr schön. Jetzt muss ich nicht. Ah, okay. Nein, ich sehe wirklich nichts. Also Lustig. B und dann. Nein, nicht B, N. Für Ja, Night aber Vision. Also ich kann im B drinnen habe ich Night Vision. Ah, ja, du trotzdem, du trotzdem. Also Night ich habe Vision. Jetzt zuerst B gedrückt und dann N. Nein, du zuerst B raus und dann N. Ja, schon zu spät. Ja, kannst du noch, oder nicht? Nein, jetzt mein Bildschirm ist schwarz. Ah, scheiße. Dann jetzt, ich glaube, jetzt steige ich mal ins Auto und fahre auf die andere Seite. Oh. Ja, es hat mich verwütscht, 8000. Ja, genau, weil du, jetzt ist einfach die Night Vision vom Visier eingestellt, das bringt nichts. Also wird dann Oh, grö. ich sehe einen, ich sehe einen. Gelockt, fuck. Nein, Was nicht muss B. ich machen? Was? Ja, Bewegen, ich kann nicht. Knöpfchen drücken, irgendetwas. Jetzt, ich hasse. Es könnte gleich noch einen Moment gehen, amig. Ja, ich bin wieder da. Okay, super. Wait, 150 seconds. Was? Ein abgeschossen. Für die Transfusion. Ah ja, kannst nicht gerade wieder, ja. Das ist kein Scheiß. Ah, han einen. Oh, Ich hab nochmal Oh, ich habe einen. noch etwas Lustiges gefunden zum Aufhören. Yes. Jetzt gesehen, wo ist jetzt gesehen? Jetzt habe ich keinen Rucksack mehr, aber scheißegal. Jetzt wird gerusht, man. Ich habe M240 MG gefunden. Kein Rucksack mehr, aber scheißegal. Jetzt wird gerusht. Ja, RPD. Ja, doch. Mit dem komme ich, glaube ich, ein bisschen weiter. Ich sehe ihn. Kommt einfach nicht so weit. Das ist böse, Mann. Deckung, ich brauche Deckung. Boah, ich habe nochmal einen Kill gemacht. Hast du den anderen umgebracht? Nein, Ja, dann tun wir halt das Dorf fahren. Ganz ehrlich, jetzt längt's mir. Er ist also Wo ist das Bein gebrochen, habe ich. Er ist bei diesen Autos. Oder die Panzer. Ja, ich Lastwagen. sehe, ich sehe ihn, ich sehe ihn. Warte, warte. Ich glaube, ich habe ihn verwütscht. Nein! Yes, ich habe ihn verwütscht. Hat's noch einen? Ah, ich glaube nicht. Wie viel hast du jetzt insgesamt? 16. 16, 17. Die habe ich, glaube ich, auch umgebracht. Ja, shit. Fuck, wir haben es wieder geschafft. Die Wahnsinnigen. Fuck, wir sind einfach unbesiegbar. Krass. Gut, mich hat's schon verwütscht, aber trotzdem, shit. Und jetzt ein SUV, die können wir noch grad näher zum Schnell. Also ich fahre von der Brücke auf jeden Fall. Oder Was haben wir jetzt da looten? Ah, da hinten hat es Kisten. Ja. Was ist da drin? War geil. Okay, aber die Mission hat sich jetzt auch gut genommen. Oh, und Ja, so, ja. sogar noch ein K, den man gewonnen hat, oder? Aber ja. Den kannst du auch verdammt teuer verkaufen. Und das ist eine, also das sind Panzer, die SUVs. Hey, Was? Ich würde schon gerne mit. Ha. Von der Brücke? So. Ich will zur Brücke fahren, wenn du etwas anderes willst machen, easy, aber ich will hier nicht. Ah! Okay, das geht auch. Minus 51.000 Blut, das habe ich jetzt auch noch nie geschafft. Okay, dann tust du dich noch umbringen. Das ist so geil gewesen, weil das Auto ist stuck, ich kann es noch nicht mal benutzen. Ah doch, jetzt. Scheiße. Nein, es hängt in der Leichenbags drin. Okay, auch nicht schlecht. Ja gut, so kann man auch Du bist aufhören. grad so geil. Ich bin grad So geil, ey. Mann, schau mal, wo du liegst, Mann. Aber ich habe echt ein Nahkampfproblem im Moment. Ich meine, ich kann den RPD, ich kann einfach alles wegwerfen, den RPT in die Hand nehmen und alles kaputt schiessen, aber abgesehen von dem. Wohin fliegst du? Ich kann jetzt den fliegen. Ich kann jetzt den Heli. Ja, ist gut. Perfekt. Nimmst du die Mossi? Ich habe ja eine. Ja, ich glaube, ich bin schneller im Fall. Aha, so meinst du? Ja, pff, ich fliege jetzt weiter, scheißegal. Ja, 100 km/h, du bist wahrscheinlich so um die 150, 160 oder vielleicht ein bisschen mehr. Warte mal. 6000, ja, ist schon recht viel. Und Was, der Brücke 6000? durch. Ja, okay, 6000 Meter noch. Mein Rhythmus geht ist auch voll im Arsch, ich muss heute eigentlich noch arbeiten. Ja, In der scheiße. Schule, scheißegal. Ja. Man hat nicht oft so viel Spaß. Ist das so? Der Das ist vorher geil gewesen, weil ich echt. Fuck, an die Woche, die du geschlagen hast. Wäre noch gut gewesen, wenn du das auch hättest können aufnehmen. Nein, ist das jetzt so in einem Waldstück? Sollte eigentlich nicht sein. Also, Nein, wir nein, es sind ist so frei. 18 Gegner, hä? Es ist frei. Ah shit, ja, das wird wieder so viel sein. Wow, ist aber ein grosser Heli. Chinook. Holy crap, die haben sich aber Mühe gegeben. Und die ist mega früh, als wir eigentlich angefangen haben, ist die schon recht gut gewesen. Ja, da, oder? Ja, von da. Shit, ich muss da irgendwie gleich rüberfliegen. Hey. Ich die anderen Granaten noch loswerde. Ja, wobei, nein. Runter, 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 runter. Siehst du etwas? Nein, ich hab einfach beschossen, wenn ich wollte. Jetzt sind wir einfach voll über das offene Feld. Ich muss die Mitte noch markieren schlagen. Ah, es ist auf der Straße. Es ist noch mega staubig. Meinst du, die haben irgendetwas nicht abgeschlossen? Mhm. Glaube ich nicht. Vor allem kann man auch von oben, ziemlich sicher auch von oben nicht rein. Nein, nur wenn man so gut mit den Helis kann landen. Aber Machen wir jetzt einfach lossäckeln. ich habe wieder einen Sniper. Ich Ungünstig. Kannst du eigentlich nicht wirklich losdecken. Aber ja. Scheißegal. Für Ich geh mal zu dem Tower da. Und mal schauen, was passiert, wenn ich da kletter. 280 Meter. Die müssen doch näher sein schon. Nein! Okay, das ist schnell gegangen. Uhr schnell gegangen. Und weißt du, ich bin im Laufen und nicht irgendwie am Start am Knie. Oder so. Ja, das ist egal. Das trifft jetzt Also genau für mich über. ist das, glaube ich, im Fall. Warte, ich versuche noch einen mitzunehmen. Vorne. Oder soll ich nochmal kommen? Ja, nein. Schon zu spät. Schon gedruckt. Da kannst du sogar Wenn du da bist, bis ich reinkomme, dann gib mir gerade einen Headshot. Aber man kann ja eben recht unten spawnen und das ist eben das Coole. Ja, Mich alle am durchspawnen. Spot. Ganz, ganz nah. Keiner verwünscht jetzt. Ich schaue, dass du die Leute umbringst, die an meiner Leiche sind. Also, die meine Leiche können abkämpfen. Das Problem ist, sie sehen mich irgendwie gar nicht so richtig. Hoffentlich hat sie eine gute Waffe in dieser Military Base, sonst bin ich dann recht angekommen. Ja, mir jetzt schon haben, musst halt einfach schauen. Oh, fuck, fuck. Abgeschossen. Ah, fast nicht getroffen. Nur aufs erste. Einer ist getroffen, einer ist getroffen, fuck. Deckung, Deckung. Ah, gesehen. Fuck. Ja, ich käse da mit 60 durch die Landschaft. Sie sind beim Dings, bei dem Ausguck, Hochsitz. Dort, wo ich gestorben bin. Mehr oder weniger, ja. Geil. Ja, sie gehen wirklich Ja. zu deiner Leichengarage. Warte nur. Sie sollen sich nur vorsehen, wenn ich erstmal mit der Waffe komme. Ja, sie haben mich voll im Visier. Okay, einer down. Andere ist. Er lebt noch. Oh, wieder angeschossen, zu Flöte. Du hast die Military Base leer. Wenn ich mit dem Velo zu schnell angefahren bin, oder? Ja, musst ein bisschen warten. Vor allem außerhalb von der Gebäude warten. Sonst geht's nicht so richtig. Wo ist der andere jetzt wieder? Sich bewegt. Ah, dort ist er. Oh, das ist Klar. jetzt schlecht. Es läuft ein Zombie auf mich zu und ich bin mit Velo am Zusammenbauen. Okay, down. Oh, nein, sind noch mehr. Von wo? Ist immer noch einer? Ah, da ist immer noch einer. Stand auf. Stand auf. Stand auf. Okay. Nimm nicht das Priester-Dings, du siehst. Du siehst Oh, fuck. Kimme und Beschossen. Korn von der Pistole nicht mehr. Nein. Was besteht? Nein. Einfach wegen dem Dings ist schon geschissen. Aha, ja. Fuck. Ich seh mich. Ich seh ihn nicht mehr. Oh, dort. Oh, shit, man. Wieder angeschossen. Wird die ganze Zeit angeschossen. Scheiße. Ich hab noch eine Bandage. Noch wenig geliefert. Soll ich jetzt einfach ein bisschen vor dem Gebäude rumlaufen, oder was? Ja, ist immer noch nichts. Oh, dort ist nur mal einer. Nein. Help, ich werde jetzt von zwei Seiten Doch, gehackt. jetzt da. Da hat's Winchester. Ah, einer Da, verwünscht. oh, da hat's ein Snipergewehr. M14 angeguckt. Ich weiss im Fall nicht. Ja, angucken ist nicht wirklich Sniper im Fall. Platz. Also ich sehe noch einen, ich habe jetzt recht viel verwünscht. Sechs habe ich verwünscht. Der eine ist jetzt wieder beim Dings, beim Hochsitz. Ich weiß nicht genau. Oh, fuck. Oh mein Gott, ich habe einen Desert Eagle Big Muzzle. Fuck, das ist die geilste Waffe, die du je gesehen hast. Ah, ich sehe ihn. Ohne Witz. Oh, fuck. Ist ja noch ein anderer? Nein. Ja, Mann, die Waffe ist potent. Oh nein! Und, ah, okay, kannst es, okay. Aber das ist scheiße, ich habe Oh, Bandage mehr. nice, da habe ich etwas. ACO, RCO. Ja, komm du gescheiter mal. Es sind noch Ja, drei. Nein, nur mal lang kannst du jetzt 20 Sekunden. Was? Nummer 3? Nein. Ja, ich hab eine Waffe. Also, beim Hochsitz sind drei Typen. Ja, scheiße. Tot. Nein. Tot? Nein. Ja. Okay, jetzt muss ich dich rächen. So ein scheiß Bandits, jetzt komme ich noch einmal richtig überfahren. Ich hoffe, ich kann ihn überfahren, bevor er mich abschießt. Geh einfach zu meiner Leiche und nimm die und gang im Nahkampf alle gehen. Die fucking Zombie. Wo bist du genau gestorben? An dem Waldrand? Fast Bei dort, mir? wo du gestorben bist. Fast genau dort. Du musst nicht weit suchen. Aber dort hat's auch Gegner gehabt. Ja. Einfach im Waldrand entlang, Richtung Hügel durch ab. Ah, du hast mich nicht. Am Hügel durch ab. Also rechts. Im Waldrand entlang, Rechts. sozusagen, wenn du auf die Base schaust, links. Ah, links, okay. Ich rechts. Also im Prinzip, du kannst auch dort anstehen und Ja, ich sehe einmal- dich, ich sehe dich, ich sehe dich, ich sehe dich, ich sehe dich. Gut, nimm meine Deagle und mach alles tot. Mach alles mit Ja, wo ist sie? Deagle. Du Oh, musst die ist ja einfach Deagle nehmen. böse. Okay. Die ist Geil, verdammt böse. Mach alles kaputt. Verzeih mir, was du kaputt machst. Sag mal. Das bräuchte in Spectator Mode. Ganz Also ich brauche schnell. Oh fuck, die hat einen Rückstoß. Scheiße. Aber Reichweite hat sie nicht so wirklich. Nein, egal. Ich bin am Boden gelegen und der Zombie hat versucht, mich zu hitten. Und ich bin am Liegen, habe ich Pistole für genommen, reingezoomt. Bah! Dem Zombie der härteste Headshot gegeben, was in dem Game je verteilt worden ist. Mit der Deagle Long Muzzle auf 1 Meter Entfernung. In den Kopf. Richtig Nein. Saug. Oh, geschossen. Geschossen Was von du? Rechts. Ja. Ah, shit. Ich weiss nicht, wo er ist. Geschossen wieder von links. Fuck, Blöde. Nein, unconscious. Okay, ich bin tot. Das war's. Weißt du, das habe ich noch einmal auf die Zombie zielen können. Oh,